Ja, hallihallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge World of Warcraft. Jetzt ist es schon wieder 1 oder 2 Tage her, bis ich dann das Video wird aufladen. Eben, mir momentan mit Zügelstress und allem Drum und Dran kann sich das halt noch ein bisschen ziehen. Aber jetzt habe ich heute mal ein bisschen mehr Zeit und versuche, da mal ein bisschen wieder zu Gas geben. Und bei der lieben Clea geht sie gerade weiter. Sie hat da für uns die nächste Hauptquest am Start. Und ich würde sagen, wir geben die jetzt mal ab und schauen mal nach, was als Nächstes wird passieren. So, der Tempel der Einheit. Also wir haben drei Kapitel schon mal abgeschlossen, also wir sind schon ziemlich gut dran. Und als Nächstes haben wir sich mal vor, begebt euch zum Gedächtnisraum. Wir müssen uns zum Gedächtnisraum bewegen. Und das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Wir müssen die Heldenrast warnen. Wir müssen die Heldenrast warnen, dann let's go. Ah, wir müssen da durch. Aber Clea, bitte kommt zu mir zurück. Sie kommt schon zu dir zurück. Sie ist unterwegs mit uns. Also mach dir keine Sorgen. Wir lassen jetzt einfach mal ein bisschen blabbern, während wir uns da auf den Weg machen Richtung der Gedankenhalle. Also im Gedächtnisraum. Für mich ist es eine Gedankenhalle. Und dann schauen wir uns mal an, was dort erwartet. Ich weiß nicht. In der letzten Folge haben wir ja da einen Kampf gehabt gegen die verfallenen Engel, sage ich jetzt denen mal. Also die, die alle böse geworden sind und so weiter. Und jetzt müssen wir irgendwie Gedächtnis nachschauen, was genau passiert ist. Die andere ist irgendwie im Pakt mit dem Schlund, weil die da irgendwie mega böse sind und weiss nicht was. Weil sie da ja Seelen wollen retten und sie müssen da einen riesen Dings müssen machen. Ja, von mir aus. Jetzt hast du mich aus dem Konzept gebracht, Nudel. Ganz ehrlich. Also, von uns aus gesehen sind wir vielleicht schon zu spät. Die gefallenen Engel da, die einfach nicht zufrieden sind mit der ganzen Situation. Wo ich immer noch kein Verständnis dafür habe. Aber ich würde sagen, Quest beenden. Wir gehen direkt mal ohne Anleitung anschauen. Findet das Raum Handbuch unter den weggeworfenen Schriftrollen im Gedächtnisraum. Die Direktive des Obersten. Sammelt 12 Zenturienkerne. Also wir müssen Kerne sammeln, die kommen wir von denen über und plus müssen wir noch ein Buch einsammeln, das wird sich irgendwo da drinnen befinden. Das heisst, wir fangen einfach mal an, blöd gesagt, einen nach dem anderen aus dem Weg räumen, um ein paar von diesen Kernen zu erhalten. Und dann sollten wir eigentlich schon mal auf dem besten Weg dazu sein, die Quest gut abzuschliessen. Die sind, glaube ich, irgendwie eigentlich zuerst auf unserer Seite gewesen, aber wie es aussieht, haben eben die verfallenen Engel, die gegen das Ganze da sind, was da passiert, die manipuliert, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe. Weil er hat ja vorher gerade gesagt, wir haben euch erschaffen und so weiter. Also gehe ich jetzt mal davon aus. So. Raumhandbuch, da innen ist es schon. Wir haben es schon gefunden. Nice, okay. Dann sammeln wir fleissig mal weiter unsere Kerne ein. Damit wir da auch vorwärts kommen, um zu schauen, was da als Nächstes passiert. In der Reich von der Bastion. Verschmähte, beschützt mich! Verschmähte! Ah, das sind einfach Verschmähte. Verschmähte, okay. Also die Verschmähten sind in dem Fall auch die, Ich brauche Hilfe! die, die gegen das Ganze sind. Ah, ich kann gar nicht mehr angreifen. Der ist jetzt abgehauen. Okay. Ah, die bleiben gerade da, dann ist alles nice. Dann können wir einfach weiterkämpfen. Aber ich muss schauen, dass meine Drachenvolk da nicht ab dann gehen, die armen Sippel. Oh, jetzt haben sie mich doch im Visier. Ja, moin. Ich habe eigentlich einen Rückzugschlag gemacht, aber der hat bis aussieht nicht so gut funktioniert. Haltet ein. Da haben wir auch ein Raumhandbuch. Haben wir da mehrere Sachen, die wir einsammeln müssen? Also mehrere Teile von dem Buch. Ja, da haben wir auch noch mal eins. Also wie es aussieht, ist das in dem Fall mehrere Seiten oder wir müssen einfach nur eins vom kompletten einsammeln. Da komme ich jetzt gerade nicht so draus. Aber ich glaube, wir töten zuerst einmal die, dann haben wir sicher mal wieder ein paar Kerne eingesammelt. So, nochmal drei Kerne. Ich probiere jetzt mal das einzusammeln. Nein, in dem Fall müssen wir mehrere Seiten. In dem Fall sind die Seiten verstreut worden. Okay, alles klar. Das heisst, wir haben es nicht schon endgültig, sobald wir die eingesammelt haben, sondern wir müssen mehrere Teile davon finden. Also mehrere einzelne Seiten. Weil die Löli wahrscheinlich das Buch zerrissen haben und in der Luft verstreut, wie auch immer. Darum schnappen wir uns das mal jetzt. Let's go. Da haben wir auch noch mal ein Stückchen. Also eigentlich hat überall ein bisschen etwas. Eine Seite steht ja. Eine Seite vom Raumhandbuch. Moin, ja. So, wie viele Seiten haben wir denn jetzt schon mal? Jetzt haben wir schon mal. Wo ist jetzt das? Wo ist jetzt das? Ich sehe das gar nicht. Nein, das ist etwas anderes. Hey, ich sehe es im Inventar nicht. Bin ich jetzt voll benebelt? Also im Inventar drin ist es nicht. Das heisst, wir machen einfach mal weiter. Irgendwann heisst es schon, hey, bist fertig. Hast alles gut gemacht. Ist erledigt. Wir kümmern uns ums Nächste. Das steht auch bekehrter Prätoren, also sind wirklich. Wahrscheinlich sind die wirklich manipuliert worden und die sind vorher auf unserer Seite gewesen. Ich glaube, das sehe ich schon mal richtig. Aber der Bastion geht ja regelrecht ab eigentlich. Überall, wo wir auftauchen, geht der Krieg los. Unfassbar. Wir bringen nur Pech und Unheil mit. Hä? Oh. Das damals Visier nicht, hat nicht so gut funktioniert. So, voilà. 10 von 12 Kernen haben wir schon mal. Das heisst, wir müssen jetzt mal schauen, dass wir noch mehr von diesen Raumzettel einsammeln, dass wir das anbekommen. Hier oben haben wir noch mal zwei, also dann räumen wir noch mal da ein bisschen auf. Dann hoffen wir, dass wir es nämlich nachher langsam beisammen haben, weil 10 von 12 haben wir schon getötet. Vielleicht haben wir jetzt uns jetzt schnell um das Töten kümmern. So, voilà. Komm, dann räumen wir die weg da. Hoffen wir, die erkennen uns da nicht, während wir da hinter ihrem Rücken einfach am Merzen sind. Ja, der mischt sich schon rein, dann lassen wir den eingefroren. In unserer Falle. Da aus dem Drachenfalken geht es picobello, einwandfrei. So, also Kerne haben wir schon mal genug. Jetzt schauen wir, dass wir die Pilgerrolle mal noch einsammeln können. So. Voilà. Und dann hoffe ich, dass wir die auch gerade beieinander haben. Und dann schauen wir gerade mal weiter. Öffnen. Nein, hat immer noch nicht gelangt. Okay. Das heisst, wir müssen uns jetzt sicher mal noch die Augen offen behalten, dass wir noch ein paar von diesen Rollen finden. Also ein paar von diesen Seiten. Da oben drauf hat es noch eins. Für das müssten wir aber wieder drei töten. Da hinten müssten wir zwei töten für nochmal so ein Teil. Dann machen wir das lieber so rum. Dann haben sie wirklich das ganze Buch zerrissen. Unverschämt. Hinnudeln. Regina, muss ich da wieder mehr Arbeit machen? Ich brauche Hilfe! So, also so einzeln können wir die wirklich gut auslöschen. Ah, jetzt hat er die zwei gerührt. So eine Saftratte. Oh mein Gott, und dann haut er noch ganz ab. So, ich glaube, so sollte das gut funktionieren. Jetzt sind wir nämlich mal von dem komischen Typ da hinten, vom dunklen Goliath, noch davon gekommen. Ich hoffe, der sieht uns nicht. Da oben haben wir irgendeinen Engel, aber der sieht uns auch nicht. Vom Gefallenen. Okay, bis jetzt sieht es gut aus. Dann schnappen wir uns mal die zwei Rollen. Ah, das ist nur eine. Nice! Wir haben alle Seiten zusammen. An ihre richtigen Plätze zurück. Nur den Verschmähten ist es gestattet, sich die Sammlung anzusehen. Okay, wir dürfen es nicht lesen. Wir dürfen das nicht lesen. Okay. Faszinierend. Dort hat es in dem Fall irgendwelche Geheimnisse drin, die wir als Sterbliche nicht dürfen wissen, aber Scheibe drauf, let's go! Was willst du als Nächstes? Benutzt die Anima-Leitung, um den Gedächtnisraum wieder herzustellen. Für das kommen wir einen neuen Ring über. 9 Ausdauer, 10 kritisch, minus 22 Tempo und 36 Meisterschaft. Ich glaube, wir ziehen mal nachher an und schauen dann nach, wie viel dass es uns im Ganzen wegnimmt. Einfach drauf drücken. Hä? Ah, da drauf. Oh, okay. Dann drücken wir das Knöpfchen. Extraktion ermächtigen. Jetzt tun wir da überall Anima rein streuen. Auch daraus Erinnerungen extrahieren? Ja, wie es aussieht. So, das nervt mich, dass das immer aufblinkt. Ich wähle da jetzt einfach mal drei Sachen auf. Ah, und das ist Der Gedächtnisraum funktioniert wieder. Fragment von der Lisoni, die wir besiegt haben, von den Gefallenen. Neue Aufwertungsideen. Quest beenden. Sammelt Erinnerung der Verschmähten aus den Fragmenten von Lisonia. Lasst mich meiner Arbeit. Ja, dann Welche Wunder ja, ich bin gibt es bereit. auf Let's go. eurer Den Ring können wir uns nachher noch schnell anschauen, wenn wir die Quest erledigt haben. Dann tun wir uns jetzt um die Erinnerungen von ihr kümmern, von der Gefallenen. Gedächtnisraum ist nicht explodiert. Nein, das Sonias sei. Erinnerungen an die Verschmähten sind unter dem Rest verteilt. Okay. Erinnerungen von Verschmähten zu sammeln ist leicht. Der Rest geht ins Archiv, sollte nicht explodieren. Also, Vermutlich. Es darf ja nicht explodieren, hey, hör auf. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Oh, da haben wir eine Erinnerung. Also wir müssen 10 von denen in dem Fall töten, um Erinnerungen zu sammeln von denen. Ja, jetzt muss ich einfach aufpassen, dass meine Drachenvolker da nicht dran müssen glauben. Wir bleiben mal auf dem da. Also bis jetzt haben wir das, glaube ich, alles recht gut im Griff, außer dass mich da hinten gerade nochmal einer angreift, die Nudeln. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Und da kommt schon der nächste. Okay. Komm, macht meine Drachenfalken. Der nächste greift mich nämlich schon an da. Es sollte dann langsam nicht mehr lange aufhalten. Jawohl. Nice, nice, nice. Wir töten einen nach dem anderen, aber wie es aussieht, können wir die Fragmente noch nicht so ganz einsammeln. Ah, der andere ist jetzt auch schon aus dem Gefängnis rausgekommen. Aber dann können wir den wieder einschliessen, dann kümmern wir uns um den da. Wir müssen wirklich einen nach dem anderen schnell rauspicken, weil die machen bis aussehen nicht mehr so schlechten Schaden. Und da kommt auch schon der nächste. Jawohl. Es geht ja richtig zur Sache da. Ich glaube, wir sollten unbedingt noch mal Beute einsammeln, weil es kann auch sein, dass das weitergeht, solange wir nicht alle Erinnerungen haben. Gut, 7 haben wir schon mal. Dann kümmern wir uns jetzt mal um den, solange wir noch Zeit haben. Der würde sowieso als nächstes dann langsam aus dem Gefängnis rauskommen. Ja, jetzt wird's aber langsam kritisch da. Jetzt wird's langsam kritisch, wenn so viel aufs Mal mich angreifen. Kann ich mich nicht schon totstellen? Welches ist der Knopf gewesen fürs Totstellen? So. Stellen wir uns schnell tot und jetzt haben wir da irgendetwas zum uns. So, meine Drachenvolk sind im Kämpfen. Wir sind im Kampf und können darum nicht unser Essen einsetzen. Ich brauche ein Ziel. Wir haben 11 Leben. Uch, was für eine heikle Angelegenheit gerade. Uiuiui. 120 Leben. Solange sie uns nicht angreifen und unsere Drachenfalken so plus minus überleben, bitte überleben. Sollte eigentlich alles in Ordnung gehen. Wir bewegen uns mal ein bisschen weg von ihm da und dann sollte das gut kommen. 3 sind nochmal am Boden, also ich bin jetzt guter Hoffnung, dass wir das irgendwie überstehen. So, 2 Erinnerungen. Da vorne können wir noch looten. Jetzt muss ich auch aufpassen. Zack, wir haben alle Erinnerungen zusammen. Nice, wir haben überlebt. Ist das knapp gewesen. Das überlasse ich euch. Ihr kennt Lysonia bereits. Sind wir immer noch im Kampf? Nein, wisst ihr was? Bevor ich da weitermache, gönne ich mir schon etwas zu essen, um das Leben auffüllen. Das ist das einzige Jäger, das mich noch ein bisschen stört. Man hat so wenig Auswahl, wie man sich retten kann, weil das Problem ist, wenn ich rückwärts komme die ganze Zeit, ich sehe nicht, was ist hinter mir. Ach, Jägerli. Aber wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Nice. Ach, Gott sei Dank. So, wir haben einen guten Teil vom Leben nachgefüllt. Der Mantel ist auch schon fast wieder voll. Also ich würde sagen, wir schauen mal in die Fragmente von ihrer Gedanken. Und jetzt? Boah, ist das hell. So. Die Zukunft der Bastion. Weiter, Quest beenden. Stell doch vor einen Seelenspiegel und erlebt Erinnerungen aus Lysonias Vergangenheit mit. Ich bin geneigt, euch aus dem Gedächtnisraum zu werfen, wenn ihr euch weiter einmischt. Die andere. Sie ist gewillt, uns aus dem Gedächtnisraum zu führen, wenn wir so weitermachen. Euer Gebaren ist inakzeptabel. Ich muss den obersten Schmied beschützen. Sie muss den obersten Schmied beschützen. Das ist in dem Fall der, mit dem wir jetzt gerade zu tun haben. Keine So, oder? Nice, den haben wir schon mal. Spiegel sollte sich irgendwo da unten befinden. Jetzt schauen wir, dass wir nicht so von allen möglichen entdeckt werden. Der da, das ist der Spiegel. Okay. Wir haben da nur eine Person zum Erledigen. Dann haben wir sogar ein Tor noch für irgendjemanden, wahrscheinlich von einem Hexenmeister. Jetzt hoffe ich, dass der keine Hilfe findet, nirgendwo. Dann haben wir nämlich schön Ruhe da. Und doch, da kommt irgendetwas um die Ecke. Aber es ist Gott sei Dank nur ein Gegner. Den können wir sicher leicht ausschalten. Sola. Heilen wir noch die Drachenfalken schnell. Komm, Beute aufnehmen. Es gibt wieder Geld. Hey, alles mitnehmen, was wir können, oder? So. Vertraut auf den Prozess. Und unten wieder im nächsten Spiegel. Ah, dann ist gerade gut, hat er den gerufen. Da haben wir gerade den Weg können räumen. Was ist das? Ah, erreicht dieses Bonusziel. Gewährt euch 8000 XP und 23 Gold. Ja, 8000 XP. Wir brauchen über 200.000. Was sind denn das? Ich mich an den Schmerz erinnere, ihn aber nicht mehr Mal schauen, vielleicht bringen wir sie ja gleichzeitig fertig. Wenn das so wäre, dann wäre sie geil. Wenn wir jetzt wegen 20% noch sollten erfüllen, dann machen wir das natürlich noch ganz kurz. Aber sonst ignorieren wir sie eigentlich, weil wirklich viel bringt sie uns eigentlich nicht. So, ab in den Spiegel schauen, weiter geht's. Ich habe sie gewarnt. Stures Beharren auf den Pfad ohne Rücksicht auf die Folgen wird uns am Ende vernichten. Na komm. Was soll ich tun? Zuerst etwas anvisieren. Folgt mir. Gemeinsam werden wir für die Kyrianer einen neuen Pfad einschlagen. Gemeinsam werden wir die Fehler der Archon korrigieren. Ja, eben, bla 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 bla. Und dann schaffst du mit dem Schlund zusammen, mit dem Bösen. Also bis jetzt Bösen. Also man weiß ja noch nicht so ganz genau, wie was wo los ist. Also mit der Geschichte bin ich natürlich voll mit dabei. Also weil ich natürlich ein absoluter WoW Warcraft-Fan bin. Also World of Warcraft, WoW und Warcraft, Vorgeschichte vor allem. Und darum tue ich mich halt immer ein bisschen auf dem Laufenden behalten, was genau so los ist. Aber den Rest erfahren wir jetzt eigentlich während dem Durchspielen und ja, ich freue mich mal zu wissen, besonders mal die Archon treffen. Ich hoffe, wir treffen die Nudel mal. Dass sie uns mal kann erzählen, warum die andere genauso durchdreht. Also ich kenne sie nur vom Video, es gibt ein Video vom Uther eben, wo wir jetzt auch schon getroffen haben, wo er jemand ja den Arthas in den Schlund reinrührt. Mit der Person zusammen, wo jetzt da die ganze Zeit, wo wir jetzt gerade ihre Gedanken lesen. Also, und sie ja zu der Archon geht und sagt, irgendetwas stimmt nicht und bla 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 und weiss nicht was, der Guck. Das Video müsst ihr euch anschauen, wenn es euch interessiert, sonst verlinke ich es in der Videobeschreibung. Dann könnt ihr uns mal ganz kurz schon angüchseln. Dann wisst ihr dann nämlich auch, was ich meine. Das ist veröffentlicht worden, bevor das Spiel überhaupt rausgekommen ist. Ich glaube, die meisten, die bei World of Warcraft spielen oder das Spiel kennen, wissen eigentlich Bescheid oder haben das Video eigentlich schon gesehen. Aber ich werde es natürlich liebend gern verlinken. So. Begegnet ihr eurem Schicksal. Ja, meine Drachenfolgen sind tot. Ich habe wieder mal nicht aufgepasst, weil ich wieder viel zu viel plappert habe, ich Löli. Aber die könnten wir leicht, da können wir leicht sie wieder beleben. Gegen einen Gegner sollten wir es gut anbekommen. Aber hauptsächlich Problem habe ich, wenn ich gegen mehrere Gegner aufs Mal muss kämpfen. Aber ich würde sagen, ab in den nächsten Spiegel schauen. Wir extrahieren ihre neuen Erinnerungen. Oder alte Erinnerungen. Verschmähte. Zu lange haben wir die Dinge aufgegeben, die uns zu dem machen, was wir sind und die uns Kraft gaben. Wir werden den Tempel der Reinheit für uns beanspruchen und alle vernichten, die uns im Weg stehen. Ich weiß, wo ihr einen weiteren Seelenspiegel findet. Okay. Geht zu den Höhlen im Norden. Wir Nochmal ein treffen euch Seelenspiegel. dort. Alles klar. Das heisst, wir haben noch einen vor uns und sie ist da eben, wie es aussieht, einfach im Kriegsmarsch gegen die. Weil sie einfach wirklich nicht mehr zufrieden ist mit den Regeln. Also mehr gibt's dazu eigentlich schon fast gar nicht zu sagen. Ich würde sagen, wir versuchen da mal einfach durchzureiten. Weil die anderen Quests da unten haben wir Bonusziel, haben wir wirklich... Wir sind nicht näher dran gewesen, gar nicht in die Richtung. Darum ignorieren wir die jetzt einfach für die 8000 EP. Finde ich jetzt nicht so notwendig. So. Wir sortieren da grad mal schnell unser Beutel ein bisschen. Wir könnten nämlich alle unsere Stoffsachen sicher mal auf den Weg tun. Wir haben einen neuen Ring bekommen. Würde ich sagen, wir schauen uns den ganz kurz mal schnell an, was der auch unseren Wert macht. Aber wir haben 33% kritisch. Oh nein, der da. Also wenn wir würden Tempo verlieren. Wir haben nur 13% Tempo. Welchen Ring würden wir setzen? Der da? Es würde 2% nehmen. Also komm, dann ziehen wir ihn an, dann sind wir auch wieder ein bisschen besser equipped. Wir haben wieder mehr Leben. Und mehr Schaden. Let's go! Weiter geht's! Ab zum nächsten Spiegel! Das sollte irgendwo gerade da vorne sein. Dann schauen wir uns doch die ganze Geschichte mal an. So, da vorne sollte der nächste Spiegel sein. Sehe ich das richtig? Und sogar nochmal eine Quest. Sali! Ja, Sterbliche. Triff Beliodas im Schmiedefeuer Außenposten oder Nemia in Nemas Zuflucht. Disziplin in allen Dingen. Liebend gern, aber das sollte doch eigentlich der Spiegel sein. Hä? Ihr steht vor den Aufgestiegenen. Hä? Hallo? Das sollte doch eigentlich der Spiegel sein, der nächste. Hat's da... Es zeigt, also da unten zeigt es mir so das Pfeil gegen oben, das heisst, es muss da irgendwo eine Höhle geben. Ja, und da zeigt es mir da. Nehmt das Tor zur Heldenrast. Hä? Ja, was jetzt? Nehmt das Tor zur Heldenrast oder letzte Erinnerung erlebt? Wir wollen zur letzte Erinnerung erlebt. Das zeigt mir da oben. Also wir müssen da irgendwo eine Höhle haben. Es fehlt mir so mein Fliegen. Ich könnte jetzt einfach schnell durchfliegen und rumgüchseln, wäre es doch viel leichter. Aber nein. Aber nein, das darf ja nicht sein. So. Es wundert mich eh, ob man da noch fliegen kann oder ob das irgendwie nochmal noch kommt. Haben wir da unten irgendeine Güchsel? Nein, da nicht. Also vielleicht auf der anderen Seite. Dann schauen wir mal ganz kurz. Da steht eben auch die Helden. Okay. Nehmt das Tor zur Heldenrast. Aber das hat mit einer anderen Quest zu tun. Die Heldenrast. Also es ist dann Freundschaft und Rivalität. Oder ist das... Nehmt das Tor zur Heldenrast. Machen wir jetzt nicht. Wir sind den Spiegel am Suchen. Dann schauen wir mal schon da an, ob man da irgendeinen Höhleneingang oder so etwas findet. Vielleicht hätte man gar nicht mehr müssen ganz... Wir hätten gar nicht müssen alles dumm auflaufen. Da unten sind wir ja gewesen. Und es wäre da reingegangen. Oh Mann! Der Löli hat wieder mal nicht aufgepasst. Ach, ich friss einen Besen. Ich friss doch einen Besen. Dann machen wir uns wieder auf den Weg da runter. Da kommen wir, glaube ich, zwischendurch. Jawohl, dann machen wir doch das. Let's go! Können wir uns die letzte Erinnerung reinziehen von dieser Nudel? Aber das Bonusziel sind wir ja weit davon entfernt. Ich glaube, wir haben etwa 50% etwa, ja. Also komm, dann befreien wir noch die. Wie viel Prozent gibt das? 8%, wenn wir so einen befreien. Ja, dann geht es natürlich ziemlich schnell. Aber wir machen uns jetzt zuerst mal auf zu der letzten Erinnerung und schauen uns mal an, was die Lisandra, ich weiß gar nicht ihren Namen nicht mehr, irgendwas mit L. Lysonias, genau. Oh, extrahieren. Lysonias Erinnerungen. Uther bringt Gerechtigkeit in Form der Verschmähten über die Bastion. Er wieder. Lysonia, es gibt noch etwas zu besprechen. Ich glaube nicht, dass ihr befugt seid, diese Erinnerung anzusehen. Doch, doch, wir dürfen das schon. Oh. 10 Rüstung, 2 Beweglichkeit, 28 Ausdauer, 8 kritisch und 8 Meisterschaft für einen neuen Kopf. Wie sieht denn der aus? Wir können mal anschauen, es wird nicht kaputzen, also einiges besser, als wir jetzt gerade momentan unterwegs sind. Die Quest machen wir liebend gerne. Oh, sprecht mit Mikonias. Ich habe gar nicht geschaut, was wir machen. Ups. Aber mit dem besiegen. 30.000 Leben. Gut, wir werden hier unterstützt von diesen zwei, also wir bringen das gut an. Das bringen wir doch einwandfrei an. Da machen wir uns doch kein Sörgeli zum Zmörgeli. So, let's go. Gedächtnishüter Mnemnis. Deine letzten Stündchen haben geschlagen, denn ich wollte den neuen Kopf. So. Ist noch ziemlich schnell gegangen. Bei mir scheint ein Fehler aufzutreten. Nein, du sagst. Ah, der andere auf dem Kopf oben am Draufschlag war. Kein Ding, mach's ruhig. Jetzt ist es wieder normal. Oberster Schmied, es ist schön, euch zu sehen. Nice. Sie ist wieder bei unter uns. Jawohl. Findet zwei Opfergaben im Gang der Erinnerungen und begebt euch dann zur Kammer der Archon. Also, sagt ihr uns, wo die Opfergaben zu finden sind? Let's ich go. darf nur ungefähre Richtungsangaben machen, aber nicht die Standorte der nötigen Opfergaben. Kann es möglich sein, dass wir da jetzt langsam auf die Arche treffen? Also irgendwie da über, hä? Und das sollten wir gut anbekommen. Ja, alle Grit. Ein Eindringling! Ja, von mir aus. Du Nudeln. Ein Eindringling. Oh, wo müssen wir durch? Wo müssen wir durch? Dich müssen wir auch ausschalten. Du bist uns im Weg. Du bist uns eindeutig im Weg. Verreist, verreist, verreist. Oh, aufnehmen. Du bist uns genauso im Weg. Ihr findet das erste Versteck in dieser Richtung. Da oben oder da? Nein, die Richtung, oder? Okay. Okay, dann machen wir durch. Dann machen wir doch das. Ich muss zuerst etwas anvisieren. So, 81%. Jetzt kommen wir sogar mit dem Prozent ziemlich schnell vorwärts. Da sage ich nicht nein. Dann lohnt sich's. Dann lohnt sich. Ah, zack. Haben wir wieder zwei zum Auseinandernehmen. Dann machen wir doch das. Also so lohnt sich die Bonusaufgaben, aber jetzt so extra für 8000 EP schnell farmen. Ich brauche ein Nicht so mein Ding. Zuerst etwas anvisieren. Habe ich doch? Ah, noch nicht, okay. Ja. So. Drachenfalken sind tot, ich habe wieder nicht aufgepasst. Oh, Jägerli! Ein Eindringling! So, fehlgeleitete Provost. Halt! Ich spüre einen Schutz in der Nähe. Jetzt habe ich gerade gedacht, das Gisteli für uns. Jede Menge Verschmähte. Seid Oh auf Mann. der Hut. Mach auf! Ah, wir werden angegriffen. Dann nehmen wir die doch schnell auseinander für dich. Mein lieber Oberschmied. Euch hergeführt. Oh. Let's go. Kisteli! Beschafft die erste Opfergabe. Ihr solltet euch Nein. jetzt erneut nach Süden begeben. Nach Süden. Also einfach weiter da durch. Sie ist so liebenswürdig hierbei. Ja, jetzt ist sie plötzlich so lieb. Vorher ist sie so mega. So sollte sich Menemis eigentlich verhalten. Vorher ist sie wirklich nicht so gesonnen gewesen gegenüber uns. Da hat sie sich eher wie eine letzte Madde benommen. Ich brauche Hilfe. Aber bist doch ruhig. Nervensäge. Man schafft eben auch irgendwie nicht töten, bevor er da Hilfe ruft. He? So, drei kommen. Wir müssen die eh aus dem Weg räumen, wir müssen da durch. Das Bonusziel haben wir jetzt auch gerade noch abgeschlossen. Nice. So lohnt sich das richtig. Die greifen beide mich an. Nein! Wir verlieren unglaublich viel Leben gerade. Ich muss ein bisschen aufpassen, dass ich nicht sterbe. Setzen wir einfach das mal ein. Nice. Die haben wir ausgeschaltet. Weiter da über. Wir gehen einfach mal da drüber. Hä? Irgendetwas hat Uhren Schaden gemacht. Ich bin im Kampf. Ich war gar nicht im Kampf gewesen. WTF, haben wir noch etwas zu essen? Hä? Das wird aber knäbbi. Ich bin tot. Ich bin tot für Eis. Ich bin tot. Hat der backt um? Aber wir fühlen gemütlich unser Leben noch. Unsere Drachenfalken werden aber angegriffen. Nein! Ist er jetzt gegangen endlich? Der auch. Komm, verreiset. Verreiset, ihr aggressiven Dinger. Oh mein Gottnes. Das Todstellen ist noch recht praktisch, hä? Und dann haben sie das Gefühl, wir sind tot und dann lassen sie uns in Ruhe mit der Zeit. Und wir fühlen sogar ein bisschen Leben noch. Das habe ich nicht gewusst. Steht das da drinnen? Nein, das steht nicht drinnen, aber man stellt uns einfach tot, dass wir dann wirklich gut Leben einfach nachfühlen. So, das langt schon wieder. Dann gehen wir mal weiter güchseln. Wir müssen eh in die Richtung. Ja, wo durch? Da rauf? Ihr findet, wonach ihr sucht, wenn ihr diesem Pfad folgt. Also da rauf. Oder da hinten. Da rauf oder da hinten? Jetzt komme ich nicht mehr raus. Und dann gehen wir schon da güchseln. Ihr seid eurem Ziel sehr nah. Nice, also doch in die Richtung. Danke dir für die liebe Auskunft. Ich wollte fliegen können. Ja, das kannst du eindeutig nicht mehr. Bist du auf der falschen Seite gestanden, Nudel. Ihr seid eurem Ziel sehr Ah, da hinten wieder die Kiste holen. Okay. Gut machbar für uns. So. Greifen schon mal die nächsten drei wieder an. Wir haben da wenigstens unser Mentaldings wieder offen. Ich setze es jetzt auch gerade wieder ein, dann kann es wieder nachladen. So, oder? Nice. Das nächste Kisteli. Let's go. Da, beschützt mich, ja? Ja, ich bin dran. Okay. Oh, ich muss ihn beschützen. Haben wir etwas zu mampfen? Schnell, schnell ein bisschen Leben auffüllen. Man weiss ja nie, was so genau alles angreift. Ja, nicht viel, aber wenigstens etwas. Wenn es der Einzige ist, ist alles gut. Nice. Ah, jetzt muss ich da wieder das Kistchen andrücken. Ich werde Zack. euch am Eingang zur Kammer der Und dort ist der Eingang, da hinten. hä? Sie liegt Okay. wieder südlich von eurer Position. Let's go. Suchen wir uns aber mal ein bisschen mehr vorbeischleichen. Wenn wir die nicht unbedingt töten müssen. Also die müssen wir töten, das ist klar. Dann gehen wir irgendwie da so um die Schlucht herum. Also wir versuchen es mal. Ich habe Mal schauen, kein ob es Ziel. funktioniert. Mal schauen, ob das funktioniert. Oder ob die uns bemerken. Aber ich glaube, wir sollten das anbekommen. Nice! Also wir sind da jetzt eigentlich kurz vor der Halle. Irgendwie von der Archon, in der Kammer der Archon. Also ich weiss nicht, ob wir jetzt so die Archen treffen oder wie auch immer. Also die Archon. Aber ich persönlich würde sagen, wir haben es in dieser Folge ziemlich weit gebracht. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten und ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde World of Warcraft bei euch im Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten, Daumen nicht vergessen, wenn es euch gefallen hat, Abo da lassen, was auch immer. Danke vielmals und ciao!